Herzlich Willkommen im Crash Course Ukulele, heute mit dem Song. In dem Crash Course Ukulele, der im Schott Verlag erschienen ist, zeige ich dir, wie man ganz unterschiedliche Lieder mit der Ukulele begleiten kann. Summertime ist eigentlich kein Latin, wie es aber im Crash Course Liedbegleitung Ukulele unter dem Kapitel Latin zu finden. Eigentlich ist es eine ganz langsame Melodie aus der Opa Porgy und Bess von Gershwin, aber kann man auch als Latin begleiten. Gefällt mir sehr gut. Und da habe ich noch einen Hinweis, wenn du das spielst. Also es geht los mit so einer wunderschönen Jazz-Harmony. So ist das erstmal eine Ansage. Und danach kommt so ein bestimmtes Picking, was sich wiederholt. Also es geht los. A-Moll ist klar. Die nächste Harmonie E7. Normalerweise greift man die so. Also den ersten Finger hier. Greif es aber mit dem zweiten Finger, Mittelfinger, hier hoch. Und dann kannst du das nächste, wenn F7 kommt, einfach nach oben schieben, um dann wieder zu kommen. Und dann hast du diese Phrase. A-Moll. Und das kommt dann im Stück ganz so häufig vor. Ich spiele es mal. Und so weiter. Und Noten und Tabs findest du in Crash Course Ukulele. Ich spiele es dir jetzt mal vor. Und danach singe ich es dir auch vor. Und wie immer, spring zu dem Kapitel, wo du es brauchst. Und spiele gerne mit. Los geht's. Summertime von Gershwin. One, two, three, four. Und dann singe ich. Und dann singe ich. Musik Summertime And the living is easy Fears of jumping And the cotton is high Oh, your daddy's rich And your ma is good looking So hush, little baby Don't you cry Bye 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 Untertitelung des ZDF, 2020